Das Freiberger ist ein Gebräu. Was man aus den Tiefen des erzgebirgischen Stolzes herausbräut. Und dieses Bier, der ganze Stolz, der in Sachsen steckt, wird in dieses Freiberger reingepumpt. Und das Freiberger tut einfach nur unseren, mein und sein Lebensstolz ausdrücken. Das Freiberger, das ist eine Wolke im Mund, eine Wolke. Jetzt Unterschiede zwischen Sternburg und Freiberger. Sternburg und Freiberger kannst du schon mal gar nicht vergleichen. Sternburg ist kein Bier, Sternburg ist eine Köstlichkeit. Das Freiberger trinkst du so zur Shisha oder so, oder zum Brötchen. Das ist so zum Neutralisieren. Wenn du verstehst, was ich meine, oder? Du hast den Geschmack im Mund und denkst dir so, zum Glück komme ich aus Freiberg. Freiberg braut das zweitgeilste Bier der Welt. Und Sachsen braut das geilste Bier der ganzen verfickten Welt. Sachsen mit dem Sternburg aus Leipzig und dem Freiberger aus Freiberg. Das sind einfach die übelsten Spezialitäten. Kannst mir erzählen, was du willst. Das ist einfach ein Geschmack im Mund. Da geht sogar durch die Lunge, obwohl es Getränk durch die Speiseröhre geht. Das ist unglaublich.